So, jetzt geht's von Moskau Richtung St. Petersburg mit der Bahn, ein Schnellzug. Dann von St. Petersburg sehr wahrscheinlich mit dem Bus Richtung Tallinn. Ist nicht so sicher, wie das mit der Grenze funktioniert. Das wechselt ja jeden Tag die Regeln. Hier ist Moskau, 9. Stock, ganz okay Apartment, 45 € die Nacht. Sehr ordentlich, sehr nette Leute, sehr guter Service, alles in Ordnung. Hoffentlich komme ich dann in Tallinn an. Ansonsten muss ich irgendwie eine Nacht in St. Petersburg bleiben. Das mit der Sicherheit nehmen die hier ziemlich ernst. Also kein Bullshit. Ich bin 10 Minuten zu früh, also eine halbe Stunde vor Abreise. Aber man darf erst auf den Bussteig nach 20 Minuten vor der Abreise. Was beeindruckend ist bei den Russen, die Regeln, die gemacht werden, die werden eingehalten. Ganz einfach. Also der Staat gibt die Regeln vor und die Bürger spielen nach den Regeln. Das finde ich ziemlich gut. Also der Staat mischt sich eigentlich nicht in das Leben der Bürger ein. Er gibt nur die Regeln vor. Aber die Regeln werden eingehalten. Also ich bin auf dem E-Visum, ich glaube 14 Tage, kann man übers Internet, kostet 50 € beantragen, geht rucki-zucki, 3 Tage, aber das kann man nicht verlängern, gibt es keine Diskussion. Nach 14 Tagen muss man raus, ja oder ja, kein Lava-Palabra. Die Regeln werden eingehalten, finde ich eigentlich ganz gut. Solange man innerhalb der Regeln spielt, ist man dabei. Zuerst habe ich mir ein Ticket gekauft mit dem Pass. Jetzt für den Zug von Moskau nach St. Petersburg. Das Zugticket hat man mit Pass gekauft. Zuerst ist die Polizei einmal durch den ganzen Zug gegangen und hat alles kontrolliert für Sicherheit. Und jeder Passagier wird jetzt einzeln kontrolliert. Und beim Einsteigen wird der Pass dann gegen die Registrierung kontrolliert. Also hervorragende Sicherheit hier. Hier ist der Check-in, alle warten schön brav, da wird der Pass nochmal kontrolliert und die Buchung. Und dann geht's rein. Geiler Bus, muss ich sagen. Bus hier, zack, mit jeder Sitz hat einen Monitor. Hier kann man mich auch sehen, mit USB zum Aufladen. Und hier unten gibt's noch eine Steckdose. Also alles in Ordnung. Wir sind unterwegs von St. Petersburg. 10 Uhr abends, ich glaube, wir fahren Viertel nach 10 oder 20 nach 10 fahren wir los. Viertel nach 10, glaube ich, 10 nach 10, was weiß ich. Also wir fahren auf jeden Fall los und kommen um 5:30 Uhr hoffentlich in Tallinn an. Da habe ich noch nichts, weder eine Jugendherberge, noch ein Hotel, noch ein Airbnb, noch gar nichts. Also ich werde um 5:30 Uhr gucken, ob ich zuerst mal irgendwie ein Café finde, wo ich zuerst mal Kaffee trinken kann und mich organisieren. Mit Internetanschluss wäre vorteilhaft. Und dann suche ich mir was, wo ich den nächsten Monat wohnen kann. Mindestens einen Monat bin ich jetzt raus aus Russland und warte auf mein Visum. Das ist natürlich wegen den Weihnachtsfeiertagen logisch. Das wird seine Zeit brauchen. Okay, jetzt 10:30 Uhr auf dem Weg von St. Petersburg nach Tallinn. Wir kommen um 5:30 Uhr morgens an. Das ist natürlich stressig, also sicher werde ich ein bisschen hier nachts schlafen, aber ich dachte, ich arbeite auch noch ein bisschen. Und dann um 5:30 Uhr ankommen, das heißt, um 6 Uhr brauche ich einen Kaffee, damit ich frühstücken kann. Und dann vom Café mit Wi-Fi, hoffentlich Wi-Fi, muss ich mir dann irgendwas suchen, wo ich im nächsten Monat oder 1,5 bleiben kann, halbwegs zivilisiert. Ne? Also vor allen Dingen, was mache ich die ganze Zeit dann da in Tallinn, fragt man sich. Also ich kann natürlich ein bisschen YouTuben, aber ist ja eine kleine Stadt, nicht so viele Einwohner. Ja, jetzt in der Tallinn-Altstadt. Hier ist noch so was wie Weihnachtsmarkt oder so. Aber ein Haufen schöner kleiner Kneipen und Cafés. Und an jeder Ecke gibt es Glühwein. Ja, die Architektur sieht sehr nach Hansestadt aus. Ich bin mir nicht sicher, ob es Hansestadt ist, aber müsste Hansestadt sein. Guck mal hier, machen einer auf Mittelalterkostüm. Ja, wo geht's jetzt lang hier? Ja, sieht aus wie eine Hansestadt. Pfeffersack, war wohl ein Handelskontor für Pfeffer. Was auffällt hier in der Stadt ist, dass gefühlt sprechen mehr Leute Russisch als Estonisch. Estonisch? Isländisch? Also man hört mehr Russisch auf der Straße als Isländisch. Kann natürlich sein, dass das hauptsächlich in Tallinn ist.
aber das fällt auf jeden Fall auf. Grundsätzlich ist die Mentalität hier ziemlich unfreundlich, also nach unseren Standards zumindest. Aber das scheint hier normal zu sein. Also keiner grüßt, keiner sagt Hallo. Man kann hier komplett ohne Kommunikation klarkommen. Und wenn sie was sagen, klingt das in der Regel nicht so richtig freundlich. Ja, wobei die Russen hier, also die Russischstämmigen, die scheinen freundlich zu sein. Also ich weiß nicht, ob das was Nordisches ist. Vielleicht so was Wikingermäßiges hier. Schwer zu sagen. Oder das kalte Wetter. Vielleicht tauen die im Sommer auf. Aber so auf den ersten Blick sind die Estländer ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Ja, also die Altstadt ist wirklich schön. Kann man nicht anders sagen. Wirklich schön. Hier McDonald's darf auch nicht fehlen. Braucht kein Mensch, aber ist auch voll. Spaß auf dem Schneeberg hier. Jetzt muss ich nur diesen dusseligen Supermarkt finden. Ich will endlich Lakritz haben. Lakritz ist hier nicht so populär. Das scheint wohl eher ein skandinavisches Ding zu sein. Oder die Sowjets haben das irgendwie ausgetrieben, nicht mitgemacht. Guck mal hier, Blumenmarkt. Ja, Lakritz wäre natürlich ein Burner. Richtige Lakritz, nicht diese Haribo-Würstchen da, Schlangen, Schnecken. Burger King. Ja, nicht halb so voll, nicht ein Bruchteil so voll wie McDo. Irgendwas machen die scheinbar falsch. Ich mag Burger King auch nicht. Jetzt hier dieser dusselige Supermarkt. Ja, Prisma, da wollen wir hin. Da soll es Lakritz geben. Nur den Eingang finden und hoffen, dass die Lakritze haben. Salzige am besten. So, die Supermärkte sehen hier alle für meine Verhältnisse ganz schön techy aus. Ja. Orangensaft selber machen. An der Maschine. Oh, Blaubeeren. Das ist natürlich geil. Aber wir wollen ja uns nicht ablenken lassen. Lakritz. Wo sind die Lakritz? Das sieht nach Süßigkeiten aus. Noch mehr Süßigkeiten. Ja, hier so wie in Russland, das mit den Nüssen und so, das ist hier ein großes Thema. Gibt hier tierisch wie Nüsse, studentenfuttermäßig, ohne Ende. Also Nüsse scheinen die hier echt zu mögen, da im Norden. Nüsse, Nüsse, Nüsse. Guck mal hier, ein ganzes Regal. Das ganze Regal Nüsse. Ist ja unglaublich. Von vorne bis hinten, das sind locker 5 Meter Nüsse. Auf 5 Etagen. Okay. Aber wo sind die Lakritz? 5 Meter Lakritz wäre natürlich viel besser. Ja, aber irgendwie keine Lakritz hier. Das ist Snickers-Kram. Aber wo sind Lakritz hier? Ja, Lakritz mögen sie nicht. Guckt euch das mal an. Hier ist so ein kleiner, ich weiß nicht, was der liefert, sehr wahrscheinlich irgendwie was zu essen oder so. Aber der blieb eben an der Ampel stehen und bei Grün ist er dann weitergefahren. Ja, fragt man sich, ob das Essen dann auch warm ankommt, wenn er so weitermacht. Guck mal, jetzt dreht er um.